Wir haben ein neues Projektauto, Fiat 500 zur Verkaufsaufbereitung. Ich sehe schon, er kommt gerade. Gucken wir mal rüber. Moin. Hast du uns hier was Schönes mitgebracht? Ein super schönes, kleines Stadtauto. Dann erzähl mal, was hast du denn vor? Du willst den verkaufen, habe ich gehört. Genau, wir wollen jetzt verkaufen. Wir haben Nachwuchs bekommen, deswegen muss es jetzt ein bisschen, danke, muss jetzt ein bisschen größer werden und der reicht nicht mehr aus. Deswegen muss der weg. Ja. Und der sieht auch schon ein bisschen benutzt aus. Ja, ich sehe schon. Stand viel unter Bäumen wahrscheinlich. Ne? Viel unter Bäumen, hier halt viele Kratzer von. Ja. Ist halt ein Gebrauchsgegenstand bei uns jetzt gewesen. Passend zum GVMA, wie wir bei der Verkaufsaufbereitung vorgehen, haben wir hier gerade ein gutes Beispiel mit ein paar Schäden, die wir natürlich nicht beheben können. Diesen großen Kratzer hier auf der Motorhaube, der ist, ja, mal gucken, ob wir ihn nachtupfen, aber ich glaube, das macht einfach keinen Sinn. Der sieht einfach nicht schön aus, genauso wie natürlich hier unten. Da kriegen wir mit Sicherheit den Farbaufrieb noch ganz gut weg, aber hier spätestens die Delle da drin und die Kratzer, die übrig geblieben sind, werden leider drin bleiben. Ansonsten haben wir ja, einen starken Verschmutzungszustand im Sinne von nicht gepflegt. Wir haben überall Moosbewuchs in den Ecken, die ganzen Ecken und Kanten sind grau und braun. Jeder Einstieg ist wirklich komplett dreckig, also wirklich ein schönes Beispiel für ein typisches Auto, was eine Verkaufsaufbereitung braucht, weil es einfach unter die Jahre nur in der Waschstraße gepflegt wurde, viel draußen stand und ja, nie eine Aufbereitung bekommen hat. Hier in der Tür haben wir extreme Farbabplatzer, wahrscheinlich Türkanten, ne, beim Türaufmachen nicht aufgepasst. Da werden wir, denke ich, ein bisschen Farbe drüber tupfen. Wird optisch nicht perfekt, aber sieht besser aus als diese blechfarbenen Stellen hier direkt. Und im Innenraum können wir uns einmal komplett austoben. Wie gesagt, Fokus liegt natürlich auf dem wirklich sauberen Innenraum, dass alles am Fahrzeug richtig schön sauber ist, die ganzen Kanten, Ecken, die Felgen, soweit sie sauber zu bekommen sind, die Einstiege und der Innenraum, wie gesagt. Und außen werden wir dann mit der Politur schauen, dass wir das Auto ja so ein bisschen hübscher wieder bekommen. Wie gesagt, wir haben viele Defekte drin, die nicht mehr rausgehen, aber wir werden sehen, was denn hier alles geht und schauen, dass wir das Bestmögliche rausholen. Wir nehmen euch durch die Schritte mit. Wenn es was zu erzählen gibt, erzählen wir es euch und ich würde sagen, wir starten mit der Wäsche. Wir starten mit der Wäsche, wie gesagt, aber das Auto kommt gerade frisch aus der Waschanlage, also kann man sich vorstellen, wie er vorher aussah. Wenn er immer noch überall so dreckig ist, der Besitzer ist nochmal extra durch die Waschanlage gefahren, um uns Arbeit zu ersparen. Aber wenn ich mir das hier angucke, ne, das hat die Waschanlage nicht geschafft. Und auch hier, da im Scheibenwischermodus mal ranzoomen, haben wir überall Blätter und Dreck. Und auch der Motorraum sieht entsprechend aus. Wer das GVMA gesehen hat, hat gesehen, dass wir beim Motorraum nicht alles geben wie bei einem Auto, was jetzt behalten wird, einfach weil das einen Eindruck macht, als wäre das Auto gerade aufbereitet worden. Also es wirkt so, als hätte jemand das Auto extra aufbereitet und dann steigt natürlich die Aufmerksamkeit beim Käufer des Fahrzeuges mal genau hinzugucken. Das heißt, wir werden uns um diese ganzen lackierten Bereiche und alles, was so um den Motorraum rum ist und die Klappe von oben kümmern, dass es einfach gepflegt aussieht, was jeder zu Hause vielleicht selber machen würde. Wir werden vielleicht auch mal die Kunststoffabdeckung einmal abwischen, dass es wirklich so aussieht, als wäre das ein Umfang, den man selber bei der Pflege macht. Aber wir werden jetzt keine explizite Motorwäsche machen. Wie gesagt, weil das wirkt dann immer so aufbereitet, kann jeder eine andere Philosophie fahren, aber das macht für uns absolut Sinn und fährt gut. Also wie gesagt, wir starten jetzt mal mit der Wäsche. Weißes Auto, Flugrostentferner ist prädestiniert dafür und das wird auch der erste Schritt sein. Wäre das Auto jetzt extrem schmutzig, würde ich erstmal eine Vorreinigung machen, damit der Flugrostentferner überhaupt wirken kann. Aber da der schon einmal vorgereinigt ist durch die Waschstraße, können wir jetzt direkt damit drauf und haben eine bessere Wirkung auf trockenem Lack. Auch wenn ich ziemlich sicher bin, dass wir nachher bei der Hauptwäsche auch nochmal Flugrostentferner drauf geben und den manuell bearbeiten. Dazu nochmal Flugrostentfernen, Video rangucken. Für die verschiedenen Methoden, aber wir sehen jetzt hier sofort, guck mal, wird sofort pink.
Next Step, die Einstiege. Wir verwenden hier einen Motor- und Kaltreiniger. Haben wir auch schon mal in einem Video erzählt. Lösungsmittel helfen einfach, den auf dem Fett liegenden Schmutz mit dem Fett abzutragen. Sollte man natürlich am Ende nachfetten, aber ist gerade bei so einer Verschmutzung sehr sinnvoll. Und schäumt halt nicht. Das macht sich dann beim Ausspülen ein bisschen besser. Und dann werden wir zur Vorreinigung den Sonax Intensivreiniger verwenden. Allerdings in 1:20 aus der Drucksprühflasche. Weil unsere normale Mischung hier von 1:35, glaube ich, reicht für den Zustand nicht aus. Da nehmen wir ein bisschen was Gröberes. Alle verlinkten oder verwendeten Produkte findet ihr unten verlinkt und denkt auf jeden Fall auch an den Gutscheincode. Autolackaffen, alles klein geschrieben, Herr Waschkuh für 10% auf den gesamten Warenkorb. So, brauchen wir nicht. Ja, das hätte man noch im trockenen Zustand im Idealfall ausgesaugt. Aber der war schon in der Waschstraße, deswegen war alles hier nass. Deswegen müssen wir es jetzt so machen. Aber guck mal, was ich hier raushole an vergammeltem Zeug. Mal gucken, wie wir da rankommen. Aber dafür haben wir auch Dampf und Trockeneis. Das wird auf jeden Fall beides hier viel Einsatz finden, gerade für die Einstiege. Weil guckt euch mal an, was hier rauskommt. Das müssen wir auf jeden Fall alles in der Vorreinigung machen. Sonst fliegt uns der ganze Kram wieder über den Lack. Wenn wir den schon gewaschen haben, wäre das sehr ärgerlich. Ich sprühe jetzt hier erstmal Reiniger rein, wo es geht. Und dann schauen wir mal. So wie die Halle jetzt hier aussieht, kann ich ja gleich wieder eine Reinigungsfirma kommen lassen. Und wir sind noch nicht fertig mit der Wäsche. Das Auto sieht jetzt erstmal schlimmer aus als davor, weil natürlich der ganze Dreck aus den Ritzen und Kanten auf dem Lack liegt. Also da haben wir auf jeden Fall noch ein bisschen was zu tun. Wir geben euch noch mal ein paar Bilder, was jetzt so passiert. Das ist wie gesagt Hauptfaktor beim Verkauf, gerade bei so einem Zustand ist die Reinigung. Am Ende die Verkaufspolitur geht relativ schnell, aber gerade die Reinigung, da müssen wir dann ein bisschen Zeit investieren, damit wir überhaupt eine Grundlage haben, um eine Poliermaschine anzusetzen. Und das tun wir jetzt gerade. Und wer jetzt hier schlammt, der wird am Ende viel Nacharbeit haben mit Ritzen und Kanten, mit Stäbchen durchgehen müssen. Und ja, bei der Politur wird er auch viel Probleme haben. Also wirklich bei der Wäsche nicht schlampen, Zeit lassen, vernünftig arbeiten und dann geht das. So, wir haben uns jetzt dazu entschieden, hier diese Dachreling-Leisten einmal zu entfernen. Weil darunter, ihr seht es auf der anderen Seite schon, so viel Schmutz sitzt. Die sind auch nur geklebt, das heißt, wir können das nachher ordentlich sauber machen, die wieder einkleben. Hier sollte man natürlich immer aufpassen, was man macht. Und wenn man sich unsicher ist, lieber nichts demontieren, womit man sich nicht auskennt. Wir haben drüben in der Werkstatt mal nachgefragt, ob hier irgendein Risiko besteht und das besteht nicht. Solange man das vorsichtig rausnimmt und jetzt nicht dabei die Leiste so sehr überdehnt, ne, dass wir jetzt hier so eine Spannungsstreifen auf der Leiste haben. Das heißt, deswegen gehe ich mit dem Finger immer hinterher, damit die nicht zu hoch gedehnt wird, sondern von unten sich löst, zack. Und dann seht ihr auch, was da drin für ein Schmodder hängt. Und den würden wir uns immer wieder übers Auto ziehen, sobald wir da mit Druckluft, Trockeneis oder irgendwas anderem rangehen. Und deswegen machen wir das mal so. Der nächste Schritt, die saure Handwäsche. Wir arbeiten mit dem Labo Cosmetica Purifica aus mehreren Gründen. Hauptsächlich, weil wir mit dem sauren Reiniger noch besser den restlichen Flugrost lösen können. Und wir erst alkalisch vorgewaschen haben und mit der Säure noch ergänzend den Schmutz lösen wollen, den Säure eben besser löst als alkalisches. Das sind alle mineralischen Verschmutzungen und eisenhaltigen Verschmutzungen wie eben Bremsstaub und Flugrost. Wir verwenden ihn jetzt sehr hoch konzentriert in 1:10. Da sollte man auf jeden Fall die Einwirkzeit beachten und ein bisschen mit Vorsicht ans Werk gehen. Wie gesagt, bei dem Fahrzeug kann ja nicht mehr allzu viel passieren. Deswegen, wir sind außerdem zu dritt bei der Wäsche, da geht es fix. Wer so ein Auto wäscht, sollte wirklich
bauteilweise arbeiten oder seitenweise arbeiten, dass der Reiniger nicht zu lange wirkt. Oder einfach höher verdünnt bis zu 1:60. Aber guckt euch da nochmal unser Keramikwäsche-Video nach dem 3pH-System an, da ist alles nochmal erklärt. So, bei so einer Fahrzeugwäsche, gerade wenn danach poliert wird, brauchen wir uns jetzt natürlich nicht ganz so ins Hemd machen. Wir arbeiten trotzdem ordentlich mit der 2-Eimer-Wäsche und teilen die Bereiche ein bisschen ein. Aber wie gesagt, ein Auto in dem Zustand hat andere Probleme als jetzt ein paar kleine Waschkratzer, die eventuell entstehen könnten. Das heißt, man sollte nicht anfangen zu schlampen, aber die Kirche im Dorf lassen ist hier durchaus angebracht. So, Tim pinselt parallel schon mal alle Ritzen durch, die wir auch schon einmal vorgepinselt und vorgereinigt haben im Dampfreiniger. Man sieht aber trotzdem, wie viel Schmutz da noch rauskommt, deswegen ein ganz wichtiger Schritt und auch den Pinsel immer zwischendurch auswaschen. Sollten die Ritzen nicht vorgepinselt sein, würde ich empfehlen, das in einem separaten Eimer nach der Wäsche zu machen, weil sich dann noch viel lose Partikel lösen. Die sollten wir aber in unserer ersten Pinselrunde mit dem Dampfreiniger beseitigt haben. Von daher hier kein Problem. Also wir werden hier nicht fertig, deswegen habe ich mich ausnahmsweise mal dazu entschieden, die Claydisc auf einem Schleifer zu verwenden. Dafür ist sie auch gedacht, auf einer Poliermaschine verwendet zu werden. Ist mir der Hub ein bisschen zu groß, werden mir zu viele Spuren. Das Ding hat hier nur 2,5 mm Hub und macht sich wirklich hervorragend. Hier gehe ich einmal rüber und da ist der Großteil weg. Dann gehen wir nur noch mal kurz mit der roten Schleifknete hinterher, da wo es nötig ist, und dann sollten wir hier ein bisschen schneller fertig werden. Wir haben wieder ein grundlegend sauberes Auto. Alles, was jetzt noch irgendwo in den Ecken und Kanten hängt, ist tatsächlich festgebacken, klebt sehr stark. Das müssen wir dann mit dem Polierpad und Politur entfernen. Aber das Auto kann sich auf jeden Fall schon mal wieder sehen lassen. Das Schöne ist einfach, wenn man Trockeneis hat, braucht man sich jetzt nicht ganz so verrückt machen. Wenn noch in der Ritze oder Kante ein bisschen Schmutz hängt, geht man da mit Trockeneis drüber. Aber im Großen und Ganzen ist das Auto sauber. Es ist relativ glatt, also wirklich nahezu keine Pickelchen mehr drauf. Und wir haben wieder ein Fahrzeug, was eine gute Basis hat, um auch in der Aufbereitung noch das bestmögliche Ergebnis rauszuholen. Für heute war es das in diesem Video. In den nächsten Videos geht es dann an den Innenraum und natürlich noch an das Finish vom Lack, sprich das Polieren. Ich bedanke mich beim Zuschauen. Wie gesagt, alle verwendeten Produkte unten in der Beschreibung. Wir sehen uns beim nächsten Video. Abonniere den Kanal und drück auf die Glocke, um kein Video zu verpassen. Bis dann, hau rein.